Hallöchen! Ich freue mich, dass ihr wieder auf meinem Kanal gelandet seid. Ich habe euch heute etwas mitgebracht. Es ist Wochenende, ich habe gebastelt und habe diese Box gebastelt. Und in dieser Box habe ich auch die Kaminstanze mit drin verbastelt. Das ist einmal diese Szenerie. Ich habe sie im letzten Video schon mal teilweise mit verbastelt. Da habe ich noch sehr geschimpft, weil es so viele Kleinteile waren. Und ich dachte eigentlich, ich würde es nicht mehr anrühren. Aber es ließ mir keine Ruhe. Jetzt ist sie dann doch dran gewesen. Diese Box ist ein Mitbringsel, vielleicht für eine liebe Freundin oder vielleicht seid ihr irgendwo beim Kaffee eingeladen oder ihr möchtet einfach euren Liebsten was Kleines mitbringen. Dafür ist die gedacht. Da passt auch eine Menge rein. Ich habe einen Tag mit da dran getan, noch für so eine kleine Grußbotschaft. Ich weiß genau, für wen diese Box jetzt sein wird. Die wird so, wie sie ist, verschenkt. Ich habe sie hier mit einem Bändchen verschlossen und von oben mit einem netten Stempel. Der ist von Stepping Up. Ein paar Sternchen, ein bisschen Designpapier, noch ein Stanzteil dabei. An den Seiten sieht man schon, hier ist eine Lade, also so eine Schublade, ja, wo man anscheinend was ausziehen kann. Die Papiere an den Seiten, das ist von einem Action Weihnachtsblock. Allerdings die ich hier drauf habe, sind von einem Action Block aus dem letzten Jahr. Gleich werde ich von einem aktuellen Weihnachtsblock was verarbeiten. So, wir öffnen mal und da kommt dann eine Teelichtkarte zum Vorschein mit dem Kamin. Und natürlich ist das Teelicht auch hier in der Schublade drin. Das ist was für auf den Tisch oder in den Schrank zu stellen. Vielleicht auch, so habe ich es gedacht, für jemanden den Schreibtisch etwas weihnachtlicher zu machen. Und halt eben das Schöne ist, man kann es auch ganz einfach wieder zusammenklappen. So kann man sie natürlich auch gut verschicken zum Beispiel. Ich mache mal für euch die Lade auf. So sieht das aus. Ich habe da jetzt ein Weihnachtstier reingetan und ein Cookie reingetan und ein bisschen Süßkram. Was jetzt noch da reinkommt, ist dieses Teelicht. Witzigerweise, die Höhe, die ich mir hier errechnet hatte, war eigentlich für ein anderes Teelicht gedacht. Dieses schicke Teelicht, was ich eigentlich dafür gekauft hatte, ist so schwach auf der Brust, dass man es eigentlich niemandem geben kann. Es sieht sehr schön aus, aber ich mache es mal an. Es ist echt schwach. Da kann nicht viel leuchten. Batterie habe ich schon gewechselt. Ich hatte noch Batterien im Fundus. Es wird nicht stärker. Es ist nur hübsch, mehr nicht. Also kommt halt eben so ein weißes Plastikteelicht rein. Aber gut, das ist ja auch im Prinzip nur Nebensache. Und wir können eigentlich mal das Teelicht mal anmachen, ne, damit ihr seht, wie das denn aussieht. Jetzt habe ich für euch mal das Licht etwas dunkler gemacht. Und dann seht ihr, wie schön das leuchtet. So, die machen wir also heute. Und dann zeige ich euch mal, was wir alles brauchen. Ihr seid völlig frei, wenn ihr das nachbasteln wollt, zu nehmen, was in eurem Fundus ist. Es ist echt nicht zwingend notwendig, jetzt unbedingt die Kaminstanze zu haben. Man kann auch was anderes machen. Zum Beispiel einen Weihnachtswald könnte ich mir total gut vorstellen. Mit Weihnachtsbäumchen und einem Reh und das halt eben da drauf zu tun. Das sieht bestimmt auch total toll aus. Oder Sterne, ganz viele Sterne oder ganz viele Schneeflocken. Also es ist ja nicht zwingend. Das, was euch Spaß macht, das, wo ihr euch mit gut fühlt. Ich werde gleich ein anderes Designpapier verwenden. Habe ich mir schon zur Seite gelegt. Ja, und ansonsten habe ich noch Pergamentpapier verarbeitet. Hier, das ist von den Blöcken, die es, ich glaube, im Sommer gab, diese Pergamentpapierblöcke. Das sind diese Vellum
Patternblöcke. Da habe ich allerdings schon was zugeschnitten, weil die eigentliche Fleißarbeit bei der ganzen Sache ist tatsächlich diese ganzen ausgestanzten Sachen hier. Die brauchen echt einen Moment. Alles andere, finde ich, ist jetzt nicht so schwer und dauert auch nicht so lange. Das hier dauert etwas. Aber da ich halt eben alles nicht so lang halten möchte, habe ich einiges vorbereitet. So, ich habe euch schon mal den Tisch ein bisschen voll gemacht hier, um zu zeigen, was wir alles brauchen. Also zuallererst natürlich Stanzteile. Es sind mehr, als wie ich brauche, wesentlich mehr, aber das halte ich immer so bei solchen Sachen. Ich möchte nicht mittendrin plötzlich feststellen, dass ich jetzt nochmal an die Stanze ran muss, wenn ich gerade irgendwas am Kleben bin. Sowas ärgert mich, deswegen mache ich grundsätzlich immer ganz, ganz viel. Und das, was übrig bleibt, kommt einfach in eine Butterbrottüte rein und fürs nächste Mal hat man schon ein bisschen Vorrat. Dann habe ich mir ein Rechteck und einen Rahmen ausgestanzt. Hier. Aus weißem Farbkarton, habe es dann noch geprägt mit einer Mauerpräge-Schablone und habe dann, wie gesagt, innen drin das Rechteck ausgestanzt. Ich habe dann aus grauem Farbkarton ebenfalls nochmal ein Rechteck ausgestanzt, weil ich das direkt vorne dann noch mit benutze. Da habe ich für den ersten Spruch nämlich das, was ich ausgestanzt habe, direkt mit verbraten, indem ich da noch einen Stempel drauf machen konnte. Dafür benutzt habe ich, das sind ganz einfache Rechteckstanzen, also nichts Besonderes, so No Name von Amazon. Da schaut ihr mal, was ihr da habt, was bei euch passt, weil dieser Kamin, der hat ja auch eine gewisse Größe, der muss ja auch irgendwie reinpassen. Na, sonst wäre es traurig, wenn er dann nicht mehr passt oder man oben jetzt gar nichts mehr an Deko machen kann. Wobei ich bei der Box, die ich jetzt mache, wahrscheinlich die Kerzen weglassen werde. Das war mir zu fummelig. Aber den Rest werde ich halt so machen. Hier drunter hat sich noch das Designpapier versteckt, was ich jetzt benutzen werde. Das ist von Stampin' Up. Ich glaube aus dieser Wichtel-Serie. Habe ich mir schon zugeschnitten. Maße blende ich natürlich zwischendurch ein. Ein Vellum aus den Blöcken, was ich mir rausgetan habe, habe ich mir auch schon zugeschnitten. Das passierte gerade alles schon, als ich die erste Box gemacht habe. Da war ein Ratsch und dann konnte ich das alles in einem Rutsch schneiden. Klebebänder, Abreißklebeband, Schaumstoffklebeband oder Klebepads, je nachdem, was ihr da habt. Dimensionals, was auch immer. Auf jeden Fall etwas, was Dimension macht. Kleber, Tools, zum Beispiel zum Aufheben oder sonst irgendwas. Zwischendurch, wenn mal was ist, hatte ich auch immer mal zur Kontrolle ein Lineal dran, Falzbein. Die Grüße, die ich drauf habe, dieses einmal draußen kalt, im Herzen warm und innen drin als Stopper für die Lichterkarte, die weihnachtlichen Grüße, die habe ich aus diesen beiden Sets. Nicht wundern, ich verpacke das immer so aus Platzgründen. Ich mache immer 2 Stempelsets in eine Hülle rein. Sonst berstet mein Schrank irgendwann mal. Die weihnachtlichen Grüße habe ich hier aus den Weihnachtsgrüßen raus. Und wie gesagt, aus dem feierlichen Fenster den draußen kalt, im Herzen warm. Und die Kerzen, die ich vorne drauf gestempelt habe, habe ich auch noch hier heraus. Ja, grauer Farbkarton in meinem Beispiel. Ich habe mich wieder für grau entschieden. Und dann würde ich sagen, legen wir los. Ich werde wahrscheinlich wieder ein bisschen Zeitraffer machen, weil sonst sitzen wir ja hier eine Stunde. Dann geht es etwas schneller und ganz zum Schluss gucken wir uns das fertige Ergebnis an. Bis gleich!
So, das sind die beiden guten Stücke jetzt. Das ist Box Nummer 1, die ihr eingangs schon gesehen hattet. Ja, ich habe das Teelicht angemacht. Das nehme ich jetzt mal weg. Das ist Box Nummer 2, die mich einiges an Nerven gekostet hat. Meine Finger sind wieder gewaschen. Es war ein bisschen schlammschlachtmäßig. Der Moment, an dem ich bemerkt habe, dass ich diesen Rahmen vergessen habe einzusetzen. Ja, es war ein kleiner Schrecken. Ich habe es dann irgendwie doch noch hingekriegt, weil ich wollte ihn partout da rein haben. Ich hätte es ja auch sein lassen können, aber das wollte ich nicht. Ich wollte einen Rahmen drin haben. Und da sind wir Bastler ja fein raus. Dann gibt es halt ein kleines bisschen mehr Deko. Dann ist da halt eben noch ein bisschen Grün zugekommen und noch ein Sternchen zugekommen. Und schon, denke ich, habe ich die Situation gerettet. Der Beschenkte wird sich freuen. So sieht sie auch sehr schön aus. Ich habe auch schon was hineingefüllt, um mal so eine Vorstellung zu bekommen, was reinpassen würde. Ich hätte jetzt hier zum Beispiel, wenn ich das einer Freundin schenken würde, 2 Teebeutel und einen Keksen verpackten, was ja extrem trendy im Moment ist, eine Tuchmaske noch zu verschenken, vielleicht für entspannende Momente im Advent. Da gibt es bestimmt die ein oder andere Freundin, die bestimmt ganz schön im Stress ist. Und für die wäre das mit Sicherheit das Richtige. Ich hoffe, dass euch dieses Video Freude bereitet hat. Hübsch sind sie beide. Sieht ganz gut aus, glaube ich. Gefällt mir gut. Und schreibt mir doch mal in die Kommentare, was ihr davon haltet. Ob das auch was für euch wäre. Ob ihr jemanden wüsstet, dem ihr sowas schenken würdet. Und sollte es irgendwelche Probleme mit den Maßen geben oder überhaupt vielleicht ein Tipp oder eine Anmerkung, schreibt mir ruhig. Ich freue mich darüber. So, ich kann euch jetzt noch ein schönes Restwochenende wünschen. Ich hoffe, ihr hattet Spaß. Ich hoffe, dass euch das gefällt, was ihr heute hier gesehen habt. Bleibt gesund, glücklich und zuversichtlich. Und denkt dran, möge immer Schere und Kleber mit euch sein. Tschüss!